Drei Wochen nachdem ich ja mein neues iPhone 14 Pro Max bekommen habe, bringt Apple ein neues iPhone raus. Okay, das stimmt nicht ganz. Aber Apple hat nun das iPhone 14 und 14 Plus in gelb vorgestellt. Mit dem Kracher-Kampagnennamen Hello Yellow. Ey, ihr meint, super Farbe. Aber wer ist auf den Slogan gekommen?